Simone, Biles, Phelps, Naomi, Osaka. Wenn die Besten unter Burnout, Angstzuständen und Depressionen leiden können, können wir das alle. Du auch. Diese 3 Champions waren mutig genug, es zu sagen und aufzuhören. Es gibt einen Punkt, an dem du an erster Stelle stehst und alles andere warten musst. Mach nicht so, als würde nichts passieren. Such nach Hilfe.